Du flimmerst über die Kiste und schießt auch über die Piste, versetzt Hörer und Staunen, vertreibst alle schlechten Launen. Dein Ehrgeiz ist sagenhaft, oft du was gewagen hast. Deine Gigs waren manchmal spitze, weshalb ich gern vor der Sendung sitze. Dein Biss ist weiß und stark, zu Gegnern bist du hart, dabei immer gut gelaunt. Top Star von so mancher Frau, ein Idol der Massen, ein Star zum Anfassen. Aber jetzt bist du frei, deine Zeit ist vorbei. Wir müssen deine Fresse nicht mehr schauen. Mancher wollte dir einfach nur in diese hauen. Die Fresse nicht mehr, deine Fresse nicht mehr, deine Fresse nicht mehr,